Miłego dnia. Einen schönen Tag. Einen schönen Tag. Mirosumiem. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Ile to Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Skund jesteś? Woher kommst du? Woher kommst du? Jestems Polski. Ich bin aus Polen. Ich bin aus Polen. Co to jest? Was ist das? Was ist das? Gdzie to jest? Wo ist es? Wo ist es? Jak się nazywasz? Wie heißt du? Wie heißt du? Miło Cię poznać. Nett, dich kennenzulernen. Nett, dich kennenzulernen. Źle się czuję. Ich fühle mich schlecht. Ich fühle mich schlecht. Zgubiłem się. Ich habe mich verlaufen. Ich habe mich verlaufen. Prosche menu. Die Speisekarte, bitte. Die Speisekarte, bitte. Poprosche Rachunek. Die Rechnung, bitte. Die Rechnung, bitte. Gdzie ist Toilette? Wo ist die Toilette? Wo ist die Toilette? Gdzie ist Wo ist der Nächste? Wo ist der Nächste? Mam hotel. Ich habe das Hotel gebucht. Ich habe das Hotel gebucht. Proszę mówić wolniej. Sprechen Sie bitte langsamer. Sprechen Sie bitte langsamer. Możesz powtórzyć? Kannst du bitte wiederholen? Kannst du bitte wiederholen? Nie mówię po niemiecku. Ich spreche kein Deutsch. Ich spreche kein Deutsch. Kiedy przyjeżdża pociąg? Wann kommt der Zug an? Wann kommt der Zug an? Gdzie mogę tanio zjeść? Wo kann ich billig essen? Wo kann ich billig essen? Czy mógłby mi pan pomóc? Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? ich iść do lekarza. Ich muss zum Arzt gehen. Ich muss zum Arzt gehen. Czy mogę to przymierzyć? Kann ich das bitte einmal anprobieren? Kann ich das bitte einmal anprobieren? Wie ist Präbieralnia? Wo sind die Umkleidekabinen? Wo sind die Umkleidekabinen? Wie kostet ein Ticket Wie viel kostet eine Fahrkarte nach? Wie viel kostet eine Fahrkarte nach? Czy macie państwo wolne pokoje? Haben Sie freie Zimmer? Haben Sie freie Zimmer? Skradziono mi Dokumente. Meine Papiere wurden gestohlen. Meine Papiere wurden gestohlen. Gdzie jest najbliższy komisariat policji? Wo ist das nächste Polizeirevier? Wo ist das nächste Gdzie można kupić bilety? Wo kann man die Fahrkarten kaufen? Wo kann man die Fahrkarten kaufen? Czy ten film był dla ciebie przydatny? Napisz w komentarzu.